Und bei uns hinten am Horizont über Sardinien brauen sich Gewitterwolken zusammen, riesig große. Immer wenn ich seitlich zur Sonne liege, ist ein Panel verschattet und bringt überhaupt nichts. Wir können es nur auf uns zukommen lassen und so ist das halt jetzt auch im Herbst. Zu 38 kann es hochgehen. 38 Knoten? Ja. Wir liegen vor Anker. Juhu. Kommt mir eher wie Schottland vor. Also nicht, dass ich da schon mal gewesen wäre, aber hinter uns an den Felsen, ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt, bricht sich die Brandung, weil wir jetzt ja von Backbord aus die Dünung haben. Aber es geht eigentlich. Also ich habe es mir schlimmer vorgestellt. Ja. Die Welle ist fast keine vorhanden, Wind geht auch. Es ist halt eine Dünung, die reinrollt. Und das ist die große Dünung, die uns draußen so immer mal wieder auf die Seite gelegt hat. Und das ist auch die hier ab und zu reinrollt. Das ist ein bisschen ungemütlich. Ja. Aber ansonsten Welle, also wir sind schlechter gelegen. Ja, also wir sind schon deutlich, hier ja. Estrenk war deutlich schaukeliger. Stimmt, hast du recht. Zum Beispiel. Ja. Bin auch wieder froh, dass ich einen guten Anker habe. Wir haben 50 Meter Kette draußen. Der Anker hat sofort gegriffen. Wir haben hier Sand und Ankeralarm ist an, aber mit so einem Equipment kann man dann eben dann auch gut schlafen. Ne? Ja. So, 300 Meilen liegen im Kielwasser. 3 Tage und ich glaube 4 Stunden. Jetzt rollen wir gerade mal von der Dünung. Und ich glaube, wir sind ein bisschen müde, müssen das Boot ein bisschen aufräumen. Und dann, glaube ich, schlafen wir morgen ganz viel. Ich weiß nicht, wie die heißen, aber die sind echt schön. Muscheln? Nee, irgendwie Venusmuscheln oder so heißen die, aber ich weiß es nicht mehr. Keine Ahnung. Zeig mal, was du noch gefunden hast. Glas. Das war alles, was ich an Glas hier gefunden habe. Hier gibt es nur Plastik. Es ist unfassbar, wie viel Plastik hier rumliegt. Ja. Na, hier wird halt auch nie aufgesammelt, ne? Ja, kommt es auch gar nicht mehr gegen an hier. Es ist, ich glaube, fast 10 Uhr, es ist noch relativ dunkel, erstaunlicherweise. Ziemlich bewölkt heute. Christoph ist heute Morgen sehr früh Anker aufgegangen und wir sind auf dem Weg durch die Straße von Bonifacio. Es ist überhaupt kein Wind, wir werden die komplette Strecke durchmotoren. Wir hatten jetzt die Wahl zwischen Motoren oder gar nicht fahren, weil der Wind die ganze Zeit gegen an ist. Wenn er jetzt wieder losgeht in 2 Tagen, ist er auch wieder gegen an. Und das recht kräftig. Und wer die Straße von Bonifacio kennt, weiß ja, dass der Wind dort
zu der vorherrschenden Windstärke nochmal 1 bis 2 Windstärken drauf hat. Das heißt, wenn er mit 4 wehen soll, bläst er mit 5 bis 6 durch. Und ja, war jetzt nicht unsere bevorzugte Variante. Da kannst du auch nicht gegen ankreuzen, und mit Verkehrstrennungsgebiet und Fähren und so weiter und so fort haben wir uns dafür entschieden, jetzt durchzumotoren. Wir wären sonst nicht weitergekommen, und wir haben ja schließlich ein Ziel in 3 Wochen, und deswegen ja, machen wir die nicht so schöne Variante und motoren. So, wir segeln. Wir haben uns umorientiert. Wir waren ja Motoren und hatten die Befürchtung, dass wir heute eigentlich den ganzen Tag durchmotoren müssen. Und wir müssen eigentlich in diese Richtung, also deutlich steiler. Und das Land ist jetzt so 10 Meilen vor uns. Das ist so eine ganz, ganz große Bucht. Wir haben uns jetzt entschlossen, wir fahren jetzt direkt auf die Bucht wieder zu, aufs Land wieder zu. Zum einen, weil hier der Wind immer stärker wird. Wir sind ja vor der Straße von Bonifacio, der wird hier draußen immer stärker und unter Land wird er schwächer. Das heißt, wir können dann wieder leichter gegen anmotoren. Und wahrscheinlich werden wir auch gar nicht so weit fahren, wie wir es vorhatten, sondern nur die Hälfte der Strecke. Das heißt, dass wir vielleicht noch mal 1, 2 Stunden am Ende des Segelns noch mal motoren und dann ja, eine Bucht anlaufen, um dort dann zu ankern. Ich bin froh, dass wir jetzt mal segeln können, weil das Motoren ging mir echt auf die Nerven. Ist ja auch ein Segelboot und kein Motorboot. Ich bin Segler und nicht Motorbootfahrer. Ja, bin immer froh um jede Minute, die ich segeln kann. Also wir werden dann die Straße von Bonifacio heute nicht durchqueren, aber das macht ja auch nichts. Lieber jeden Tag ein bisschen weiter und dafür nicht motoren. Nachmittags ist es geworden. Wir schaukeln nach wie vor auf unser Ziel hin, hoch am Wind, kneifen die letzten Grad raus, die gehen. Und bei uns hinten am Horizont über Sardinien brauen sich Gewitterwolken zusammen, riesig große. Die sollen aber jedenfalls laut Wettervorhersage uns vorbeigehen. Hätten wir auch nichts dagegen. Wir haben jetzt noch 8 Meilen bis zur Küste und insgesamt 10 Meilen bis zu unserem Ankerplatz. Der sollte uns relativ gut schützen. Und ja, fahren so 5,5 Knoten. Wenig Segler unterwegs. Wir sind so ziemlich die einzigen. Und ja, Mitte Oktober, dank Kuchenbude immer noch im T-Shirt. Traumhaft. Guten Morgen. Wir sind in der Straße von Bonifacio an der engsten Stelle. Bisschen südlich vom Fahrwasser. Hinter mir ist Sardinien, die Nordspitze. Und wenn ich mich jetzt rumdrehe, dann gucken wir nach Osten. Das sind die ersten Inseln vom Magdalena-Archipel unter diesen Wolken. Wir kriegen die nächsten Tage Gewitter. Wenn ich mich weiter umdrehe, dann gucken wir nach Norden und da sehen wir in 5 Meilen Entfernung dann Korsika.
Und das Fahrwasser ist hier eine Meile breit. Da kommt ein Frachter angefahren. Also es geht, es ist nicht sehr eng, ich habe es mir enger vorgestellt. Trotzdem, die Straße von Bonifacio ist bekannt für starke Winde und als nicht einfaches Seerevier, und deswegen sind wir auch früh losgefahren, damit wir wenig Wind, wenig Welle haben. Wir hatten das gestern auf dem Weg hierher schon, da war eigentlich wenig Wind vorausgesagt, wir hatten dann trotzdem bis 20 Knoten und irgendwann wird es dann auch schwierig, dagegen anzudampfen. Übrigens, wer das nicht weiß oder wer das Magdalena-Archipel von früher kennt, ab diesem Jahr darf man da nur noch tagsüber ankern und auch nur mit Genehmigung. Das heißt, Touristen dürfen nicht mehr übernachten auf den Inselchen. Und wir werden deswegen auch gleich nach Süden abbiegen Richtung Olbia und uns dort dann eine Bucht suchen. Wir haben jetzt einen kurzen, wirklich kurzen, schnellen Einkaufsstopp hinter uns. Kleiner Ort, nichts Besonderes, nicht viel los. Wir verziehen uns jetzt in eine hoffentlich sehr gut geschützte Ankerbucht. Uns erwarten die nächsten 3 bis 4 Tage Gewitter, Regen und starker Wind. Also bis 30 Knoten bisher ist die Vorhersage. In der Bucht gibt es nichts, also das wird türkisfarbenes Wasser und Sand und ja, also kein Ort und gar nichts dabei. Deswegen waren wir jetzt noch mal kurz einkaufen, noch mal ein bisschen was Frisches geholt. Alles andere haben wir in Massen da. Ja, und dann schauen wir mal, was auf uns zukommt. Sollte es schwierig werden, können wir noch eine Bucht zurückfahren. Das ist ein kleiner wie ein Fjord. Da gibt es auch eine Marina, aber das möchten wir gerne vermeiden. Wir werden sehen, also wir können es eh nur auf uns zukommen lassen. Und so ist das halt jetzt auch im Herbst. Ne? Du musst mit dem Wetter, musst das Wetter nehmen, was kommt. Und es ist einfach so, dass ja, es viele Schlechtwetterphasen gibt, so wie jetzt. Und deswegen haben wir uns auch so viel Zeit genommen oder hoffen wir, dass wir uns genug Zeit genommen haben. Für heute und morgen ist stürmiger Wind vorausgesagt und wir kriegen gerade die ersten Böen ab. Wir lagen vorhin mit der Land, weil das auch das war der Wind der letzten Tage, sollte aber eigentlich auch der Wind sein, den wir haben sollten. Er kommt aber jetzt um fast 180 Grad versetzt, fast von See rein. Und wir sind auch gut vorbereitet, haben den Anker gestern
eingefahren, haben die Snapper gesetzt, haben 50 Meter Kette draußen bei, ich glaube 4 oder 6 Meter haben wir hier. Und ja, das Einzige, was noch fehlt, die Solarpaneele muss ich noch wegklappen, falls jemand auf uns zudriftet. Aber wir sind im Moment auch nur 2 Boote in dieser riesigen Bucht. Es ist Sandboden, es hält alles sehr gut. Man merkt auch, die Böen nehmen jetzt zu. Und ja, also es gab jetzt seit 3 oder 4 Tagen ging die Meldung über den Funk, dass schwere Stürme jetzt im Mittelmeer, im Tyrrhenischen Meer, in der Adria und auch hier zwischen Sardinien und dem Festland und auch auf Sardinien wüten werden. Und ja, wir sind gut vorbereitet. Wir haben hier Sandboden und es gibt aber auch dunkle Flecken. Ich habe gestern Abend die Drohne fliegen lassen und habe dabei gesehen, dass die dunklen Flecken nicht Seegras sind, sondern Fels. Und wir hatten das vorhin oder gestern Abend auch, als wir geankert haben, dass wir zweimal den Anker nicht zum Halten bekommen haben. Da lag er ja zwar auf Sand, aber man hat gemerkt, dass da drunter Fels ist und dass er über die Felsplatte schrammt und keinen Halt findet. Deswegen haben wir dann nochmal umgeankert. Am liebsten generieren wir unseren Strom bei schönem Wetter natürlich über Solar. Und wir haben 2 klappbare Solarpaneele, außen an der Reling und oben den großen. Jetzt sind wir spät im Jahr, die Sonne steht schräg. Deswegen bringen eigentlich die seitlichen im Verhältnis von dem da hinten zu dem deutlich mehr pro Fläche sozusagen. Man muss hier aber ausrichten. Und man sieht auch, wir liegen jetzt quer zur Sonne, dass hier ein Schatten drauf liegt auf diesem Solarpanel. Das heißt, ich habe die Situation immer, wenn ich seitlich zur Sonne liege, ist ein Panel verschattet und bringt überhaupt nichts. Ich möchte für diese Situation gerne die beiden flexiblen Solarpaneele, die ich auch noch habe, nutzen können. Kann ich aber im Moment nicht, weil ich keinen Anschluss habe, keinen wasserdicht durch das Schiff durchgeführten Anschluss frei. Jetzt ist mir aber vorhin eingefallen, ich brauche hier unten nur den Anschluss trennen von dem verschatteten Solarpanel. Dann kann ich hier mit dem hier dran gehen und dann habe ich ja genau das, was ich will. Das bringt eh nichts, das klemme ich ab. Dafür klemme ich die 2 an und dann habe ich das, was ich will. Ich muss mir nur ein Kabel krimpen und das mache ich jetzt. Jetzt gucken wir mal nach innen auf die Anzeige, wie viel Unterschied das macht oder wie viel die jetzt liefert. Das hier oben, das ist das ursprünglich verschattete Panel und das ist das starre Panel, was geneigt ist. Also das sind die Doppelpaneele und das ist das geneigte Panel und man sieht, die flexiblen Paneele bringen jetzt 78 Watt oder 77 Watt und das geneigte bringt 53 Watt. Also die starren Solarpaneele sind immer besser. Bei den flexiblen ist es auch so, jedes Mal, wenn man die ein bisschen biegt, riskiert man, dass einzelne Zellen brechen. Das hört man dann auch, das knackt und die sind schon so oft geknackt, weil ich die eben immer raus und reinräume, dass da bestimmt schon ein paar Zellen beschädigt sind und deswegen liefert er auch nicht mehr den vollen Ertrag. Trotzdem, ich habe jetzt insgesamt Solarertrag 359 Watt und ich verbrauche aktuell 255 Watt. Das heißt, wir haben immer noch
5 Ampere, die in die Batterie fließen, und das ist großartig. Deswegen, weil ich im Moment die Batteriebank nicht weiter abschmelze, weil die Nächte sind jetzt lang und die Tage sind kurz und die Sonne steht schräg. Das heißt, die solare Energiegewinne, die sind total gering im Herbst und im Frühjahr, und dafür ist es toll, wenn man dann nochmal ein bisschen Reserve hat, die man noch mit raustun kann. Keiner mehr da. Alle abgefahren. Die Bucht gehört uns. Diese wunderbare türkise Bucht. Traumhaft. Wunderschön. Sonnenuntergang. Ein Geschenk wirklich. Schaust du skeptisch? Ja, ich gucke mir die Windanzeige an. Also eben waren es 30 Knoten. Ich gehe mal kurz raus. Ja, viel Spaß. Viel Spaß, ne? Wahrscheinlich hört man wieder nichts, wenn ich rausgehe. Wow, das Wasser ist total türkis. Wir sind alleine in dieser wunderschönen Bucht. Das ist echt absolut unglaublich. Da hinten liegt übrigens ein Rest von einem Tretboot am Strand, den schon mal irgendein Sturm kaputt gemacht hat. Das ist so eine schöne Szenerie hier. So, ich gehe mal wieder rein, sonst könnt ihr gar nichts verstehen. Na, wie sieht's aus? Ja, bis zu 38 kann es hochgehen. 38 Knoten? Ja. Also war noch nicht, ist die Vorhersage. Wir liegen alleine vor Anker. Wir haben den Anker super gut eingefahren. Der hält auch top. Haben aber, ich glaube, 50 Meter Kette draußen. Also das ist mehr als genug. Und wenn nicht, hätten wir noch genug Kette. Könnten auch immer noch 50 legen. Ja. Gut, also bisher fühlt es sich echt top an. Jetzt warten wir mal ab, ob wirklich noch 35 oder 38 Knoten kommen. Ja. Du hast den Wetterbericht noch gar nicht angeguckt. Ja, ja. Du auch noch nicht, ne? Nö. Nö, wir haben eine Amel, wir brauchen keinen Wetterbericht. Das klingt arrogant, aber das sagen die Amelianer bei La Rochelle. Ich brauche keinen Wetterbericht, ich habe eine Amel. So. Ich kann es zum Teil echt nachvollziehen, weil das Boot einfach echt viel ab kann. Gut, schauen wir mal, was noch kommt. Der Tag ist zu Ende und es ist ganz friedlich mittlerweile. Wir hatten heute einmal 30 Knoten. Es ist alles glatt gegangen. Wir sind nach wie vor alleine in dieser wunderschönen Bucht. Und morgen soll es noch mal ein bisschen windig sein und eventuell noch Gewitter. Wir bleiben morgen auch noch mal hier, weil es kein Wetter ist, um weiterzufahren. Aber bisher ist alles gut gegangen. Voll der schöne Abendhimmel mit Wolken und Abendrot. Es ist 5:30. Ich glaube, die Uhr wurde umgestellt heute Nacht. Das kann sein. Das erklärt auch, warum es jetzt schon so dunkel ist, ne? Ja. Ja, sowas. Genau. Also der Tag war ruhig, es war gar nichts mehr. Es hat weder noch mal geregnet, noch hatten wir Wind. Ganz im Gegenteil, wir hatten nur die Dünung von dem Wind von
gestern und von heute Nacht. Und jetzt, ja, machen wir schön Feierabend und müssen unten drin noch ein bisschen Ordnung machen. Und morgen geht es weiter. Wir müssen ja schließlich nach Licata, nach Sizilien. Wir haben noch ein ganzes Stückchen Weg vor uns und die ganz langfristige Wettervorhersage bringt nicht so schönes Wetter auf uns zu. Wird sich natürlich alles noch verändern, aber wir haben beschlossen, wir gehen jetzt doch schneller, als wir gerne fahren würden. Wir gehen jetzt schneller, als wir fahren würden. Wir werden schneller durchfahren, als wir es gerne würden. Wir werden leider weniger sehen, als wir uns wünschen, aber wir kommen irgendwann zurück und gucken uns alles nochmal in Ruhe an. Jetzt ist es wichtig, dass wir nach Sizilien kommen und deswegen geht das morgen früh weiter. Voll ist die Bucht geworden. Also dafür, dass wir die letzten Tage alleine waren, sind jetzt 1, 2, 3, 4, 5 andere Boote tatsächlich noch da. Erstaunlich. Und darunter auch eine am Mähl. Christoph schwimmt da im eiskalten Wasser. Das habe ich mir verdient. Das ist erfrischend, das ist nicht eiskalt. Ach,